Psalm 6. Dem Chorleiter mit Saitenspiel auf der Scheminit. Ein Psalmlied von David. Straf mich nicht in deinem Zorn, Jahwe. Züchtige mich nicht in deinem Grimm. Sei mir gnädig, Jahwe, denn mir ist ganz elend. Heile mich, Jahwe, denn meine Glieder zittern und ich bin ganz verstört. Wie lange noch, Jahwe? Kehr zurück, Jahwe, und rette mich. Befreie mich um deiner Liebe willen. Im Tod denkt niemand an dich, bei den Toten wird keiner dich preisen. Vom Stöhnen bin ich erschöpft. Ich weine die ganze Nacht. Mein Bett ist nass von Tränen. Meine Augen sind vor Kummer getrübt, gealtert wegen meiner Bedränger. Macht euch fort, ihr Verbrecher! Jahwe hat mein Weinen gehört, Jahwe hat mein Flehen vernommen, Jahwe nimmt mein Beten an. Meine Feinde sind blamiert und ganz bestürzt, sie kehren um und schämen sich. Psalm 7. Lied in freien Rhythmen von David. Er sang es Jahwe, als der Benjaminiter Kusch ihn beschuldigte. Jahwe, mein Gott, bei dir suche ich Schutz, rette mich vor allen, die mich hetzen. Hilf mir doch, dass man mir nicht das Leben nimmt, mich nicht zerfleischt wie ein Löwe, und dann keiner da ist, der mich rettet. Jahwe, mein Gott, wenn ich es getan habe, wenn Unrecht an meinen Händen klebt, wenn ich friedfertigen Menschen Böses antat, wenn ich die beraubte, die mich jetzt grundlos verklagen, dann soll mein Feind mich verfolgen und packen, dann richte er mein Leben zugrunde und trete meine Ehre in den Dreck. Steh auf, Jahwe, richte deinen Zorn gegen sie, stell dich gegen das Wüten meiner Bedränger, greif ein und stell das Recht wieder her. Versammle die Völker um dich zum Gericht und kehre dann in die Höhe zurück. Jahwe wird die Völker richten. Schaffe mir Recht, Jahwe, denn ich bin doch im Recht. Du weißt, dass ich unschuldig bin. Lass die Bosheit der Boshaften enden und gib dem Gerechten Bestand, gerechter Gott, der Herz und Nieren prüft. Gott ist mein Schild über mir, er rettet die, die aufrichtig sind. Gott ist ein gerechter Richter, ein Gott, der täglich strafen kann. Schon schärft er sein Schwert, spannt seinen Bogen und zielt. Seine tödlichen Waffen liegen bereit, die Pfeile angezündet. Wer Böses im Sinn hat, geht schwanger mit Unheil und wird Falschheit gebären. Er gräbt eine Grube und schaufelt tief aus und fällt selbst in die Falle, die er gestellt hat. Seine Bosheit kommt zu ihm zurück und fällt ihm selbst auf den Kopf. Ich preise Jahwe für sein gerechtes Tun. Ich besinge den Namen des Höchsten, den Namen Jahwe. Psalm 8. Dem Chorleiter nach der Weise der Keltertreter. Ein Psalmlied von David. Jahwe, unser Herrscher, wie gewaltig ist dein Name überall auf der Welt. Über dem Himmel breitest du deine Hoheit aus. Aus dem Mund der Kinder und Säuglinge schaffst du dir Lob. Du hast ein Bollwerk gebaut, deinen Bedrängern zum Trotz. Schweigen muß der rachgierige Feind. So oft ich den Himmel ansehe, das Werk deiner Hand, den Mond und die Sterne, die du gemacht hast, was ist ein Mensch, dass du an ihn denkst, ein Menschenkind, dass du es versorgst? Du hast ihn nur kurz unter die Engel gestellt und krönst ihn mit Ehre und Pracht,
Du lässt ihn herrschen über alles, was deine Hände gemacht, über Schafe und Rinder und auch die wilden Tiere im Feld, die Vögel in der Luft, die Fische im Meer und alles, was seine Pfade durchzieht. Jahwe, unser Herrscher, wie gewaltig ist dein Name überall auf der Welt. Psalm 9. Dem Chorleiter, nach dem Tod eines Zwischenkämpfers, ein Psalmlied von David. Mit ganzem Herzen will ich dich preisen, Jahwe, will all deine Wunder verkünden. Ich will jubeln und mich freuen an dir, will deinen Namen besingen, du Höchster. Denn meine Feinde wichen zurück, sie stürzten und vergingen vor dir. Du hast mein Recht und meine Sache geführt. Als gerechter Richter sitzt du auf dem Thron. Du weist Nationen zurecht, lässt den Frevler verschwinden, radierst ihren Namen für ewig aus. Der Feind ist erledigt, zertrümmert für immer. Ihre Städte hast du zerstört, ihr Andenken gelöscht. Doch Jahwe regiert immer, er hat seinen Thron zum Gericht aufgestellt, er spricht ein gerechtes Urteil über die Welt, richtet geradlinig über die Völker. So wird Jahwe zur Fluchtburg für Unterdrückte, zur Fluchtburg in Zeiten der Not. Darum vertrauen dir die, die deinen Namen kennen. Denn du lässt die nicht im Stich, die dich suchen, Jahwe. Singt, Jahwe, der Zion bewohnt, verkündet unter den Völkern sein Tun. Denn er, der jede Blutschuld rächt, hat an sie gedacht, hat das Schreien der Elenden nicht vergessen. Sei mir gnädig, Jahwe, sieh das Elend an, in das meine Hasser mich brachten. Hol mich weg von den Toren des Todes, damit ich das Lob, das dir gebührt, in Zions Toren erzählen und über deine Hilfe jubeln kann. Völker versanken in der Grube, die sie selber gruben, im Netz, das sie heimlich legten, verfing sich ihr eigener Fuß. Jahwe hat sich zu erkennen gegeben, er hat Gericht gehalten. Der Gottlose lief in die eigene Falle. Zwischenspiel. Hinab zu den Toten gehören sie alle, die Völker, die Gott vergessen. Denn der Arme bleibt nicht für immer vergessen, seine Hoffnung ist nicht für immer dahin. Greif ein, Jahwe! Der Mensch soll nicht die Oberhand haben, zieh die Völker vor Gericht und sprich das Urteil über sie. Bring Furcht über sie, Jahwe! Die Völker sollen erkennen, dass sie nur Menschen sind. Psalm 10. Warum, Jahwe, stehst du fern, verbirgst dich in Zeiten der Not? Durch den Hochmut der Gottlosen fiebert der Arme. Mögen sie sich verfangen im eigenen Plan. Der Gottlose rühmt sich seiner Begierden, der Habsüchtige prahlt, er verachtet Jahwe. Der Gottlose sagt in seinem Wahn, Gott forscht nicht nach. Es gibt keinen Gott, sind all seine Gedanken. Sein Tun glückt ihm zu jeder Zeit, fern sind ihm deine Gerichte. Seine Gegner schnaubt er nur an. Er sagt zu sich selbst, was kann mich erschüttern? An mir geht jedes Unglück vorbei, so wird es auch bleiben. Er flucht, er lügt, er droht. Nichts als Unheil richtet er an. Er liegt auf der Lauer in den Gehöften, mordet den Unschuldigen im Versteck. Seine Augen spähen dem Wehrlosen nach. Er lauert im Versteck wie ein Löwe im Dickicht. Er lauert darauf, den Schwachen zu fangen. Er fängt sein Opfer in seinem Netz. Er schlägt, und der Schwache sinkt hin. Er fällt in seine Pranken. Er sagt sich,
Gott vergisst es. Er verbirgt sein Gesicht. Er sieht nie mehr hin. Steh auf, Jahwe. Gott, erhebe deine Hand. Vergiss die Armen nicht. Weshalb darf der böse Gott verhöhnen? Weshalb darf er sagen, du forschst ja nicht nach? Aber du hast es gesehen, denn du schaust auf Jammer und Gram und nimmst die Sache in die Hand. Dir überlässt es der Schwache, dir, dem Helfer der Weisen. Zerbrich den Arm des gottlosen Bösen, bestrafe seine Gottlosigkeit, dass man nichts mehr von ihm findet. Jahwe ist König für immer und ewig. Die Heiden verschwinden aus seinem Land. Du hast die Sehnsucht der Armen gestillt. Jahwe, du stärkst ihr Herz, du hörst auf sie. Du schaffst den Weisen und Bedrückten Recht. Kein Mensch auf der Erde muss mehr erschrecken. Kapitel 2 Mein Sohn, wenn du meine Worte annimmst und meine Gebote bei dir verwahrst, wenn du der Weisheit dein Ohr leihst und dem Verstehen zugeneigt bist, ja, wenn du um Verstand betest und um Einsicht flehst, wenn du sie suchst wie Silber, ihnen nachspürst wie einem wertvollen Schatz, dann wirst du die Ehrfurcht begreifen, die man vor Jahwe haben muß, und wirst anfangen, Gott zu erkennen. Denn Jahwe gibt Weisheit, von ihm kommt Kenntnis und Verstand. Den Aufrichtigen hält er Hilfe bereit, und für die Redlichen ist er ein Schild. Um die Wege des Rechts zu bewahren, behütet er die, die ihm treu sind. Dann wirst du verstehen, was Recht und Gerechtigkeit ist, Aufrichtigkeit und ein guter Weg. Denn Weisheit wird in dein Herz einziehen und Erkenntnis beglückt deine Seele. Besonnenheit wacht über dir und Verständigkeit behütet dich. Das wird dich retten vom Weg des Bösen, von denen, die die Wahrheit verdrehen, die den geraden Weg verlassen und auf finsteren Abwegen sind, von denen, die sich freuen, Böses zu tun, die jubeln über böse Verkehrtheit, die krumme Wege gehen und deren Bahn nur in die Irre führt. Das wird dich retten vor der fremden Frau, der Verführerin, die dir schmeichelt, die den Vertrauten ihrer Jugend verlässt und den Bund ihres Gottes vergisst. Ihr Haus sinkt hinab in die Totenwelt, und ihr Weg führt sie zu den Schatten. Wer zu ihr geht, kehrt nie mehr zurück, er findet den Weg zum Leben nicht wieder. Darum geh du auf dem Weg der Guten und führe ein Leben, das Gott gefällt, denn die Redlichen bewohnen das Land und die Aufrichtigen bleiben darin. Die Gottlosen jedoch werden beseitigt, die Treulosen jätet man aus.